Freunde, ich bin's wieder, eure Usi, und heute zeige ich euch die Fidget Spinners. Jetzt wollen wir mal anfangen. Ich kann ein paar Tricks machen, so, hier mit dem Daumen so, balancieren. Hier habe ich auch andere, schwarz, auch eine Giraffenfarbe. Hier ist mein kleiner Bruder, er nervt immer. Ich kann es auch mal mit dem Mittelfinger versuchen. Ja, ist deutlich schwer. Es ist nicht mal so einfach, das zu machen. Jetzt habe ich es. Ich habe es geschafft. Wenn ihr noch mehr Videos sehen, schreibt mal in die Kommentare. Warte, jetzt noch. Das ist richtig schwer, das zu machen. Jetzt habe ich. Dann kann man das auch mit dem Ringfinger machen, aber das ist ganz schwer. Ich mache jetzt mal mit denen. Hier, ich mache mal alle. Mami, du musst es schon da unten zeigen. Hier, ich mache schon alle so hier. Und dann drehen sie sich. Das ist gar nicht mal so einfach. Wenn ihr das auch wollt, das gibt's um AZ. Da bei Bärladen. Ihr seht, das ist nicht mal so einfach. Ich hab's gerade geschafft. Jetzt muss ich mal versuchen mit dem Kleinfinger. Das ist richtig schwer. Das ist deutlich schwerer. Das ist so schwer, dass ich das mal gar nicht kann. Mit dem Daumen kann ich. Ups, da ist das kaputt gegangen. Kann man wieder heil machen. So, ist wieder heil. Ich kann es auch mit dem Daumen machen. Was? Das war's mit meinem Video. Tschüss.